Es ist schon spät am Abend, der ganze Tag wurde mal Luft und jetzt bin ich müde. Aber ich denke noch dran, dir einen schönen Abend zu wünschen. Mache dir gemütlich, de Beine hoch, ein lecker Fläschchen Bier oder Wein und dann schlafe gut. Und dann sage ich mal gute Nacht und schlafe und träume schön. Oh.